Ja, moin moin Leute, was geht? Hier ist mal wieder euer Sgt. Pepper am Start und heute habe ich einfach ein paar Borderlands 2 Neuigkeiten. Und zwar wird jetzt am 26.11. ein neues Add-on-DLC released, das heißt The Horrible Hunger of the Ravenous Water Gobbler, ne Wattle Gobbler. Also, der schreckliche Hunger des Wattle Gobbler, des Ravenous Water Gobbler, ich weiß nicht, was das heißt. Auf jeden Fall, es gibt kein Trailer zu dem DLC, also es gibt noch kein Trailer zu dem DLC. Ich weiß noch nicht, ob noch einer kommt. Auf jeden Fall habe ich mir das alles mal durchgelesen, sieht so aus, als ging es in dem DLC, das 3 Euro kostet, wird also wieder leider nicht so groß, aber es wird bestimmt wieder ganz witzig. In dem DLC geht es um Mr. Talk, der eine Reality-Show produziert und es geht um Essen. Es geht um ein riesiges Monster, was Hunger hat, soweit ich es verstanden habe. Also wie gesagt, es geht um eine witzige Reality-Show und um ein riesiges Monster, was Hunger hat, was ihr irgendwie füttern müsst oder so. Auf jeden Fall denke ich mal, das wird ganz cool. Ich werde es mir auch direkt am Release-Tag holen und wenn da einer von euch Lust hat, mit mir zu spielen, noch am Release-Tag werde ich es auf jeden Fall spielen. Weil ich habe an dem Tag gerade eine Kursarbeit geschrieben und dann muss ich an dem Tag nichts mehr lernen für die Schule, das ist ganz gut. Dann schreibt mir das doch einfach in die Kommentare, eure Steam-ID, dann hätte ich euch, dann können wir das zusammen durchspielen, wenn ihr da Interesse dran habt. Und ja, das war es eigentlich soweit. Wie gesagt, am 26.10. erscheint das Ganze für PS3, PC und Xbox 360 natürlich. Das gibt es halt dann auf Steam für 3 Euro. Und wie gesagt, wer von euch daran Interesse hat, das mit mir zu spielen, der schreibt es einfach in die Kommentare und ich add denjenigen dann. Und ja, wie gesagt, dann vielen Dank fürs Zuschauen. Lasst wie immer einen Daumen hoch und ein Abo da, wenn ihr meinem Kanal helfen wollt. Und ja, dann haut ihr rein, Leute. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss.